Was machst du da? In die Zukunft schauen, 2021 werdet ihr verröschen. Jubiläum haben. Sättiger Habakuk, das weiss ich denk. Und dann braucht ihr eine Plakette und es wird nicht so sein wie bevor. Am 26. Dezember werdet ihr keine normale Plakettenpräsentation können haben. Und wieso nicht? Oh, du wirst es sehen, es wird speziell, denn es wird ein Virus kommen. Jetzt auch noch. Komm mit, Bürsteli, zeig dir's. Komm, komm. Da drauf? Ja, du wirst es sehen. Ja, ab die Post. Liebe Fasnächtlerinnen, liebe Fasnächtler, herzlich willkommen zu der Präsentation von der Plakette 2021. Wie alles in diesem Jahr ein bisschen speziell, ein bisschen neu, ein bisschen kreativ haben wir müssen sein. Wir präsentieren euch die ganze Geschichte online präsentieren. Die Plakette 2021 wird vom Traditionsverein der Glöckli-Frösche Murten kreiert dieses Jahr. Und ich bin sicher, sie haben sich auch wieder eine ganz coole Idee ausgedacht und sind kreativ gewesen. Ich weiss gar nicht, ob der eine oder andere rum ist hier. Doch, das Krönchen sind durchgesäckelt, die Frösche sind aktiv und sind da. Und ich glaube, wir wollen euch gar nicht viel länger auf die Folter spannen. Und es nimmt mich selber wunder, wie die Plakette 2021 aussieht. Wir präsentieren euch Plakette 2021. Und das jetzt! Wir präsentieren euch unsere Plakette. Ah, ihr wollt mehr hören. Auf dieser Plakette ist natürlich ein Frosch, weil wir 50-jährig sind. Weiter sehen wir auf dieser Plakette eine Weltkugel. Und was ist das Schönste auf dieser Weltkugel? Unsere wunderschöne Schweiz. Darum haben wir die gross dargestellt. Und was ist wiederum das Schönste in dieser Schweiz, ist natürlich unser Murten. Darum haben wir dort unseren Herzsticker gesetzt. Und das haben wir leider noch auf dieser Plakette müssen drauf tun. Unser Virus. Voilà. Das wäre unsere Plakette 2021. Und wenn der Virus nicht wäre, ja dann wäre alles anders. Und da hätten wir unsere Plakette fertig. Tada!